Sind wir am ESAF, also am Eidgenössischen Schwing- und Älplerfest. Da hinten sehen wir schon das ganze Areal vom ESAF. Das Ganze befindet sich auf dem Flugplatz Mollis. Also für die Leute, die ans Schwingfest wollen, kommen am Samstag oder am Sonntag, ich empfehle euch unbedingt, im Nätschli aussteigen lassen. Ihr habt etwa 5 bis 7 Minuten, bis ihr da vorne sind. Ausser wenn ihr von Richtung Zürich kommt, dann würde ich euch Näfels empfehlen. Das, was ihr jetzt da seht, ist der Zibu, das ist Siegermuni. Das ist aber nur der Stefan vom Zibu, denn der allerechte Zibu ist nicht rum. Es könnte ihm ja etwas passieren. Also gerade neben dem Munimax haben wir auch noch den Gabentempel. Dort könnt ihr schauen, was alles zum Gewinnen gibt da am Schwingerfest. So viel sagen, für den Gabentempel stehen wir recht lange an. Wenn wir durch das ganze Gelände durchlaufen, also von da hinten bis da hinten, haben wir etwa 10 bis 15 Minuten, wenn ihr normal geht. Ich sage euch, das Ganze ist so riesig, holy shit. Bin ich so ziemlich genau in der Mitte vom Ganzen, sieht man da weiter hinten die Schwinger Arena. Hey, ich freue mich so sehr. Am Samstag und am Sonntag darf ich auch dort in der Arena sein und zuschauen. Schreibt mal in den Kommentar, wer von euch ist auch mal aus dem Schwingfest und wer von euch hat das Ticket und kommt am Samstag und am Sonntag zuschauen. Also ich sage, am Schwingfest gibt es alles Mögliche. Wenn ihr eine Wäschmaschine wollt kaufen, könnt ihr da auch eine Wäschmaschine kaufen. Falls ihr leider kein Ticket bekommt für die Arena, könnt ihr einfach gerade nebenan gehen. Dort hat es nämlich ein Public Viewing. Es wird nicht nur geschwungen, sondern auch steil gestossen. Wie schwer ist der jetzt? 40? Oh mein Gott, und den muss man einhändig werfen. Das ist ein riesen Tier sein.